Mercedes W205. Also es klingt echt geil. Wir legen immer eine Schippe drauf, egal welche Variante ihr eigentlich macht. Also hier bei All-In-Variante, das ist ja wirklich auch musikalisch, nicht nur druckmäßig, sondern wirklich auch stimmenmäßig, hochtonmäßig. Erste Sahne. Leute, heute geht es um den Mercedes W205 und der bekommt heute ein neues Sound-Upgrade für alle, die ein Standard-Soundsystem drin haben oder ein Advanced-Soundsystem. Und dieses Video ist für alle, die gar nicht wissen, ob sie ein Advanced oder ein Standard-Soundsystem drin haben. Viel Spaß dabei! Geht es also erstmal darum zu erkennen, ob ich ein Advanced Soundsystem in meinem W205 habe oder ein Standard Soundsystem. Vom Burmester Soundsystem reden wir in diesem Video gar nicht. Da gibt es vielleicht mal ein eigenes Video. Aber jetzt klären wir, welche Unterschiede zwischen den Standards bestehen. Also das Advanced Soundsystem, das erkennt man daran, dass im Fahrerfußraum vorne an den Füßen an der Wand ein weiterer Subwoofer ist. Der ist nämlich auch auf der rechten Seite, also im Beifahrerfußraum. Aber da sieht man den nicht, weil der Teppich sowieso komplett drüber ist. Aber im Fahrerfußraum sieht man den ganz leicht. Und damit kann man schon mal entscheiden, ich habe zwei Subwoofer vorne in meinem Fußraum drin. Die zweite Unterscheidungsmöglichkeit ist im Kofferraum. Rechts im Seitenteil. Also man muss es ein bisschen auseinander machen und reinschauen. Da ist auch vorne dran so eine kleine Klappe, die kann man wegmachen und schaut mal hinten rein. Und wenn da ein Verstärker steht, dann ist es der zweite Hinweis, dass es ein Advanced Sound System ist. Was die Sache auch leicht macht zum Ergänzen, weil von diesem Punkt aus hinten ist beim Advanced Sound System auch die komplette Verkabelung mit unserem Plug-and-Play-Kabelbaum zu machen, wo wir unsere neue Endstufe ebenfalls an diesem Punkt ergänzen. Kein Unterscheidungsmerkmal ist, ob ich vorne in den Spiegeldreiecken Hochtöner integriert habe oder nicht, weil es gibt Advanced Sound Systeme, die haben nur einen Breitbandlautsprecher als Mittelhochtöner drin und keinen extra Hochtöner. Aber es gibt auch Advanced Sound Systeme, die haben einen richtigen Hochtöner drin und sind beides Advanced Sound Systeme. Standard Soundsysteme haben grundsätzlich nur einen Woofer auf der Beifahrerseite, also da finde ich keinen zweiten Woofer auf der Fahrerseite, und haben grundsätzlich keine Hochtöner integriert. Also das ist aber kein Unterscheidungsmerkmal. Die Unterscheidungsmerkmale sind die anderen gerade eben genannten. Da ihr jetzt wisst, welches Soundsystem ihr habt, könnt ihr jetzt mal sagen, ich zeige euch jetzt die entsprechenden Möglichkeiten für alle, die ein Advanced Soundsystem haben. Da handelt es sich um diesen speziellen Kabelkit, der im Kofferraum an der Endstufe, die ja beim Advanced Sound System vorhanden ist, mit angedockt wird, nur zwischen reingedockt wird und wir jetzt anfangen können mit einer Up6 Match Endstufe. Die wird einfach angesteckt und findet ihren Platz da drin. Ich zeige euch gleich, wie die ganze Installation geht. Die kümmert sich dann ausschließlich um das bereits vorhandene Soundsystem für alle, die einen Hochtöner bereits integriert haben und macht sonst nichts weiter. Das ist also auch eine günstige Variante, aber mit echt mächtig Dampf, weil beide Subwoofer spielen jetzt Vollgas. Und zwar mit mehr Leistung und einer besseren Soundabstimmung. Und für alle, die den Hochtöner bereits drin haben, die brauchen quasi nur die Endstufe erstmal ergänzen, also Up6, 6 Kanäle. Die kümmert sich um die vorderen rechten und linken, die hinteren rechten und linken und die zwei Subwoofer also im Beifahrerfußraum. Und wer noch keinen Hochtöner integriert hat, dem empfehle ich unbedingt die Nachrüstung des neuen Frontsystems. Da sind nämlich jetzt neue 25 mm Gewebekalotten Hochtöner vorgesehen und auch neue Mitteltöner, die mit einer Frequenzweiche ganz easy zu installieren sind. Also der Austausch der Lautsprecher geht wirklich extrem schnell und damit haben alle, die keinen Hochtöner gerade eben drin hatten, jetzt auch einen Hochtöner und wir können mit der Up6 quasi jetzt das ganze Soundsystem betreiben und der Erfolg ist gigantisch. Ich kann euch das nur empfehlen. Wie gerade eben angesprochen, hat die Up6 die Möglichkeit, diese Lautsprecher zu befeuern, die ich euch gerade aufgezählt habe.
Viele Advanced Soundsysteme haben einen Center Speaker mit drin. Das ist der Lautsprecher mitten auf dem Armaturenbrett. Der macht praktisch die Mitteltöne noch mehr aufs Armaturenbrett. Die funktionieren aber oft beim Advanced gar nicht. Die werden überhaupt gar nicht angesteuert, obwohl die drin sind. Das ist teilweise genauso auch mit dem linken Subwoofer im Fahrerfußraum. Der ist zwar da, heißt aber nicht, dass der wirklich den Sound der Musik mitmacht, sondern der ist ab und zu nur da, um die Motorgeräusche zu generieren. Wir machen mit unserer UP6 natürlich jetzt Vollbass auf beide Subwoofer im Fahrzeug drin, aber wir kümmern uns in dieser Variante nicht um den Center Speaker, der bleibt einfach wie er ist, der wird betrieben so, wie er quasi vorher drin war. Hat er Musik mitgemacht, dann macht er wieder Musik mit, macht er keine Musik und hat er noch nie Musik gemacht, dann ist er genauso tot wie vorher. Wir haben die Soundanlage über die UP6 so eingestellt, dass der sowieso eigentlich überhaupt keine große Bedeutung bekommt in dem Soundsystem, sondern rechts und links super zusammengemischt wird für ein optimales Frontstaging. Und somit braucht ihr euch darüber keine Gedanken machen. Und genau so ist die Variante mit der UP6 auch gedacht. Ein Nachrüsten der hinteren Lautsprecher oder ein Umbauen der hinteren Lautsprecher oder das Austauschen der vorderen Lautsprecher im Fußraum, also die Subwoofer von den Match-Endstufen, ist bei dieser Variante nicht gedacht und braucht ihr auch nicht vornehmen. Wer nämlich genau das machen möchte, also so all in, alles einmal neu, da geht's jetzt dann um die UP8, weil die hat jetzt natürlich auch genügend Kanäle, um auch den Center Speaker zu bedienen. Und bei unserer UP8-Variante für das Advanced Sound System, die kümmert sich jetzt um alles und garantiert auch, dass der Center Speaker läuft, weil es bei uns bei der Konfiguration egal ist, ob aus dem Center-Kanal der alten Endstufe was rauskommt oder nicht. Wir mischen den neuen Center aus rechts und links zu einem Real Center-Kanal zusammen. Also das ist wirklich dann geil, es ist die High-End-Variante und setzt auch voraus, dass wirklich alle Lautsprecher, die zwei Subwoofer, die zwei Rear-Lautsprecher, die Front-Lautsprecher und der Center getauscht wird. Das ist dann die All-In-Variante. Die kostet natürlich auch ein bisschen mehr, aber wir zeigen euch natürlich jetzt, wie alles zusammen eingebaut wird, Schritt für Schritt. Und ihr könnt euch dann raussuchen, für welche Variante ihr in eurem Advanced das Sound-Upgrade haben möchtet. Kommen wir zum Standard-Soundsystem. Das heißt, wir haben keinen zweiten Subwoofer im Fahrerfußraum und wir haben auch nie einen Hochtöner. Und Standard hat nie einen Center Speaker, der ist da zwar drinne, der kümmert sich aber beim Standard Soundsystem ausschließlich um das SOS-Signal und macht nie Musik. Insofern bieten wir euch jetzt auch die UP6-Variante an, also die etwas günstigere Version, aber hat richtig Dampf, um die Lautsprecher zu betreiben und natürlich auch das perfekte Setting, um alle Lautsprecher quasi Chip zu tunen, wie wir es auch beim Advanced haben. Also die Endstufen sind immer von uns perfekt eingestellt auf die Variante, die ihr auswählt. Und dadurch, dass der zweite Subwoofer immer fehlt und der Hochtöner immer fehlt bei dem Fahrzeug, ist die UP6-Variante für alle, die Standard-Soundsystem haben, immer notwendig, die beiden Subwoofer zu ergänzen, also den rechten auszutauschen und den linken Subwoofer neu reinzumachen und natürlich gleich das Frontsystem mit reinzumachen, damit die Hochtöne endlich drin sind. Erst dann klingt's ja auch wirklich richtig geil. Dann gibt's natürlich noch die UP8-Variante, wie wir es auch beim Advanced zur Verfügung stellen. Nur, dass eben jetzt auch ein entsprechender Installationsunterschied da ist in dem Kabelbaum und wo die installiert wird. Aber wer sich für die UP8 entscheidet, der sagt auch gleich, bitte all in. Wir machen einfach alles neu, wir keine abgespeckte Variante. Wir machen neue Subwoofer rein, neue Hecklautsprecher, neue Frontlautsprecher und den Center und haben damit natürlich ein komplettes Soundsystem. Wenn ihr euch jetzt entschieden habt, ich möchte die UP6-Variante oder die UP8-Variante, dann müsst ihr nur noch unterscheiden beim Standard, habt ihr ein ASD-Soundmodul im Fahrzeug? Ist da ein Motorgeräusch über eure Lautsprecher zu hören, wenn ihr Gas gebt? Ganz oft ist es bei Dieseln so, dass der Diesel klingt natürlich langweilig und da macht man dieses Motorgeräusch rauf, dass es klingt wie ein Düsenjet, das Fahrzeug. Naja, ist jetzt übertrieben. Aber wenn ihr das drin habt, dann könnt ihr
den entsprechenden Kabelbaum verwenden, der sich direkt am ASD-Modul adaptiert, und dazu brauchen wir das Autoradio nicht auszubauen, also die Radioeinheit. Die Installation ist ein bisschen einfacher. Wenn ihr aber kein ASD-Modul im Fahrzeug drin habt, dann nehmen wir den MQS-Kabelsatz. So heißt das Ding dann auch, weil der adaptiert sich dann an der Autoradio-Einheit. Wie man das Ganze ausbaut, das ist alles gar nicht so tragisch, zeige ich euch natürlich jetzt in diesem Video. Das ASD-Soundmodul befindet sich im Beifahrerfußraum und ermöglicht natürlich dadurch das schnelle Integrieren über diesen Kabelbaum vom Abgriff der ganzen Soundsignale und das Wiedereinschleifen und Anschließen der Endstufe, egal für welche ihr euch entscheidet. Die haben aber alle natürlich auch an der Radioeinheit diesen MQS-Stecker, den wir dann unbedingt brauchen, wenn wir kein ASD-Soundmodul haben. Also für alle, die ein ASD-Soundmodul haben, die haben ein etwas leichteres Handling, und die kein ASD-Soundmodul im Beifahrerfußraum haben, die müssen halt die Autoradio-Einheit noch rausbauen und das Kabel zwischen rein docken. Die erste Handlung, bevor wir anfangen, am Fahrzeug Veränderungen zu machen, ist auf jeden Fall mal immer das Massekabel an der Batterie abzuklemmen, um das Auto stromlos zu machen. Dazu können wir die Verkleidung hier abnehmen, den Filter hier ein bisschen nach oben machen, und darunter ist auch unsere Masse, und die können wir mit einer 10er Nuss öffnen. Und komplett mal auf die Seite legen. So, das Fahrzeug ist jetzt stromlos. Wir sind ja jetzt in einem W205 Kombi, und das gleiche gilt in ziemlich ähnlicher Variante für die Limousine. Wir müssen das Seitenteil wegmachen. Hier ist der Teil, wo man wegmachen kann, um die Endstufe zu sehen. Aber das bis hier rüber, das ist alles geklippt, und damit wir das schön wegmachen können, machen wir die eine Torx-Schraube auf und machen die Einheit raus. Jetzt sind hinter dem Seitenteil 3 Clips drin, die man entsprechend raushebeln kann und dann die ganze Einheit hier klick rausziehen kann. Hier ein bisschen raus, unten aus der Führung, und mehr müssen wir jetzt schon gar nicht machen. Hier unten drin seht ihr jetzt diesen Stecker, der mit diesem violetten Riegel entriegelt werden muss. Dazu müsst ihr hier diesen kleinen Clip nach unten drücken und dann den Hebel auf die andere Seite rüber tun, und jetzt haben wir den Stecker von der Endstufe bereits hier komplett in der Hand. Der passende Kabelbaum dazu, den wir jetzt rein adaptieren, passt genau auf die Stecker, und der wird jetzt quasi zwischen reingesteckt, und wir haben jetzt alle Anschlüsse, die wir an unserer UP6 oder UP8 brauchen. Und die Stromzufuhr haben wir für euch bereits auch hier mit integriert. Wir nehmen für unsere neue DSP-Endstufe ebenfalls die gleiche Stromversorgung, die an dieser bereits vorhandenen Endstufe schon angebunden ist. Und das reicht für unsere Endstufe auch super aus, weil wir haben hocheffiziente Endstufen, die einfach auch mit dem Eingangsstrom sehr gut zurande kommen, wenn das nicht so viel ist. Nicht wie früher diese dicken Endstufen, wo halt dicke Kabel brauchen. Wir haben smarte Endstufen, die wir so adaptieren können. Die Stecker lassen sich auch gar nicht falsch zusammenstecken. Ihr macht den hier zum Ansatz rein, und dann zieht dieser Stecker den anderen Stecker schon wieder mit rein. Wir können jetzt den neuen Stecker von der Seite hier ebenfalls hinten an die Endstufe, an die ursprüngliche Steckerleiste dranhängen. Und jetzt den Riegel natürlich wieder verriegeln, und dann zieht sich der Stecker schon auf die Endstufe drauf. Das war's zum Ankoppeln. Alles andere machen wir jetzt mit unserem Anschluss hier an unserer UP8 DSP oder UP6 DSP. Ist exakt das gleiche. Unsere Endstufen, also die UP6 oder die UP8, haben beide so ein Stromterminal, der hier mit angesteckt wird. Und wir haben auch hier an unserem Kabelbaum jetzt ein schwarzes Kabel für Minus, ein rotes Kabel für Plus, und die können wir entsprechend dann auf die entsprechenden Stromkabel mit drauf machen. Die UP6 hat so einen Anschluss mit bereits anliegende Kabel, also das wird alles nur zusammengesteckt, ist an sich ja überhaupt kein Problem. Und wir müssen bei der UP8 machen wir die 12 Volt Versorgung hier mit rein und schrauben unsere 2 Anschlüsse direkt in den Anschlussterminal. Unsere Anschlussstecker können gar nicht falsch eingesteckt werden, die an der
an dem Kabelbaum mit dran sind, die steckt ihr entsprechend so ein und habt auch dann schon alles verkabelt, was die Endstufe betrifft. Und jetzt können wir natürlich auch den Strom mit anstecken. Und jetzt kann die UP8 oder UP6 genau zwischen diesen Schraubelementen fixiert werden, indem wir jetzt erstens mal die Muttervorsätze mit Textilklebeband einwickeln, also nur eine Schreiber, dass das eben nicht zum Kratzen anfängt. Und wir machen von hinten an die Endstufe entsprechende Klettpads hin und dann ist das Ding da dran bombenfest und super easy installiert. Jetzt könnt ihr das Seitenteil an der Stelle unten erstmal wieder einhängen und die 3 Clips wieder an die Position bringen und letzten Endes das hier wieder zumachen. Wir sind hier hinten bereits fertig, außer wer die UP6 nimmt. Der muss jetzt nochmal entscheiden, hat er von Werk ab Hochtöner installiert gehabt oder nicht. Deswegen haben wir auf dieser Endstufe sind 2 Setups drauf, die sich um das eine oder um das andere Setup kümmern. Also ihr könnt das Setup hin und her schalten, indem ihr diesen Control-Button für 1 Sekunde lang drückt. Bitte keine 5 Sekunden, damit wird die Endstufe gelöscht. Das wäre dämlich. Also 1 Sekunde lang drücken. Als Zeichen dafür, dass ihr wisst, welches Setup ihr gerade ausgewählt habt, ist es so, dass die Setups zwischen Rot und Grün hinterher springen. Also Grün ist Setup 1, das ist für alle, die noch keine Hochtöner integriert hatten, von Werk ab, ganz wichtig. Und wenn ich nochmal draufklicke und es wird rot, die LED, dann ist es Setup 2, das ist für alle, die einen Werkshochtöner drinne hatten. Übrigens gibt es natürlich auch die URC.3 Fernbedienung. Die ist mit Kabel zu verbinden, kann an der Endstufe angesteckt werden, müsst ihr halt ein Plätzchen dafür finden. Das ist dafür gedacht, dass ihr während der Fahrt oder während ihr vorne sitzt, den Subwoofer laut und leise regeln könnt und die Master Volume, das heißt die Gesamtlautstärke entsprechend anpassen könnt. Und hier gibt es auch einen Druckschalter, der euch zwischen Setup 1 und Setup 2 automatisch dadurch wechselt. Ist an für sich nicht notwendig, weil alles super eingestellt ist und ihr habt einfach immer Bass und ihr könnt natürlich auch den Bass über die Bassfunktion am Autoradio natürlich auch ein bisschen entsprechend euch anpassen. Aber wer das separat regeln möchte, kann die URC 3 im Prinzip an der UP6 oder UP8 anschließen. Wer sich für die UP6 schon entschieden hat, für den ist ja quasi die Installation jetzt schon abgeschlossen und setzt aber voraus, dass hier an dieser Stelle tatsächlich auch Hochtöner werksmäßig drin sind. Das könnt ihr prüfen, indem ihr hier einfach mal zuhaltet und dann das Ohr direkt hier hin macht. Und wenn da was rauskommt, dann ist alles cool. Falls da dann nichts rauskommt, dann müssen wir jetzt die Hochtöner ergänzen und weil wir das machen, machen wir natürlich auch gleich den Mitteltöner neu und bauen dieses Frontlautsprecher-Set ein und dann sind wir fertig und dann haben die Bässe hier unten drin, die Originalbässe, mehr Dampf, dann läuft der linke Subwoofer erstmal und produziert natürlich im Gesamten deutlich mehr Bass wie vorher und wir haben komplett alle Lautsprecher gepimpt. Und wir, weil wir hier in diesem Fahrzeug keine Hochtöne drin haben, machen wir natürlich jetzt dieses Hochtonsystem rein und bauen die Türverkleidung jetzt weg. Wir haben 2 30er Torx-Schrauben, einmal hier unten drin und einmal hier unten drin. Die 2, die lösen wir und der Rest von der Türverkleidung ist tatsächlich nur geklippt und können wir Stück für Stück hier den Clip entfernen und die Türverkleidung dann von der Türe abheben. Hier können wir dann den Zug für den Türöffner aushängen und komplett rausnehmen und den den Mitteltöner hier abstecken. Und dann haben wir noch 2 weitere Stecker, die können wir hier auch rausnehmen und haben die ganze Türverkleidung hier in der Hand. Und das Hochtöner-Abdeckgitter kann man hier auch einfach abnehmen und man sieht, hier ist nichts drin. Was sich ja jetzt ändert, wenn wir hier unseren neuen Hochtöner reinklippen. Und dann ist das auch schon fertig. Und beim Mitteltöner, den können wir halt, hier vorne ist er, so, den kann man mit dem Schraubenzieher hier ein bisschen rauslupfen. Der ist hier überall nur in so Gummimuffen eingesteckt. Und genau so wird unser neuer Match-Mitteltöner auch wieder installiert. Schön in die Gummimuffen da hier reindrücken.
Und jetzt haben wir noch die Frequenzweiche, die jetzt einmal auf den Tieftöner geht und einmal an den originalen Anschluss vom Fahrzeug. Und hier ist noch der Anschluss für den Hochtöner, den wir ebenfalls jetzt installiert haben. Und das Ganze können wir noch mit dem Tape schön an die anderen Kabel mit dran machen, dass das alles hier unten drunter seinen Platz findet. Das Soundfile ist so abgestimmt, dass es hier bei -3 dB stehen bleibt, der Schalter. Wer mehr Hochton grundsätzlich möchte, der kann natürlich das Ganze auf 0 dB stellen. Wer weniger Mittelton grundsätzlich haben möchte, kann auch 3 dB absenken. Den Hochtöner können wir jetzt hier wieder dran klippen und nach unten einfixieren. Das Kabel kommt hier unten raus. Das ist unser alter Anschluss, wo der Mitteltöner der Originale dran war. Damit fahren wir jetzt erstmal in unsere Frequenzweiche rein und können jetzt auch unseren Hochtöner hier wieder mit anstecken. An der Weiche. Türöffner wieder einhängen. So, das war's. Türpin fixieren und an die alte Position wieder anbringen. Man merkt es relativ deutlich bei diesem Auto und kann das entsprechend jetzt wieder einmal ringsrum anklicken und die 2 Schrauben wieder reinmachen und fertig. Da wir in diesem Fahrzeug die Up-8, also All-In einbauen, zeige ich euch jetzt den Abschnitt, wie man die hinteren Lautsprecher tauscht. Und zwar tauscht man die genauso wie die vorderen, nur dass es keinen Hochtöner gibt, sondern nur einen einzigen Lautsprecher und den tauschen wir aus in einen Koaxial-Lautsprecher. Los geht's! Mit unserer Up-8 All-In-Variante ist also auch jetzt der Center Speaker dran und der wird beim Advanced-System einfach nur mit angesteckt. Wir brauchen hier keine weiteren Kabel verlegen, wir müssen nur den Lautsprecher austauschen. Wer die Standard-Variante einbaut, der hat auch noch keinen Center-Lautsprecher in dem Sinn drin und dem fehlt auch aktuell noch das Kabel. Deswegen liegt hier auch ein Kabel jetzt beim Center noch mit dabei, das wir von der Position des Center-Lautsprechers bis in den Fußraum legen müssen, wo auch unser Verstärker dran kommt und dort installiert wird. Insofern sage ich euch gleich, wir zeigen euch ja nachher noch, wie die Mittelkonsole rausgeht, wenn ihr an die originale Radioeinheit müsst, wegen dem MQS-Anschluss. Dann können wir nämlich auch ganz entspannt hier auch das Mitteltöner oder das Center-Speaker-Kabel hinter der Verkleidung bis in den Fußraum ziehen. Aber jetzt machen wir erstmal das Abdeckgitter von dem Center Speaker runter. Da könnt ihr so entsprechendes schonendes Werkzeug euch mitbestellen. Sowas haben wir auch. Das nennt sich bei uns Remover Tool. Ist auch immer empfehlenswert für alle Arbeiten am Kunststoff. Und hier können wir das jetzt dann komplett rausmachen. Und wer hat's gedacht? Es ist wieder mal alles nur gesteckt in diese Gummimuffen rein, also auch hier nur abklemmen. Kommen wir zum linken Subwoofer auf der Fahrerseite. Dazu muss der ganze Teppichbereich hier rausgenommen werden. Klingt viel schlimmer, als es wirklich ist. Wir machen dazu den Sitz einmal ganz nach hinten, nehmen die Seitenverkleidung hier raus. Dann können wir das Gaspedal ebenfalls wegschrauben mit den 2 Schraubelementen und dann auch direkt abstecken und auf die Seite legen. Dann nehmen wir gleich noch den unteren Deckel hier raus. Der ist ganz links mit einer Schraube und ganz rechts mit einer Schraube gemacht und drunter sind noch 1, 2 Stecker, die wir noch abstecken und auch der OBD-Stecker, der lässt sich mit einem Riegel praktisch wegziehen. Den Motorhaubenöffner, der lässt sich hier ausklicken und nach unten machen und ebenfalls komplett aus der
Fassung hier nehmen. Also lasst euch nicht aus der Fassung bringen hier. Der Lautsprecher hier unter der Fußraumverkleidung, der hat nichts mit unserem Sound zu tun. Der macht nur so Bing, Bum, nicht angeschnallt und so weiter. Also kein Interesse an diesem Lautsprecher. Und jetzt können wir den ganzen Teppich ein bisschen hier unten unter der Mittelkonsole rausziehen und uns dann den Teppich nach innen zusammenwülsten ein bisschen und die Führung hier an der Sitzschiene, die machen wir ebenfalls raus und dann können wir den ganzen Teppich nach hinten rausziehen und auf die Seite legen. Hier können wir jetzt die Verkleidung ein bisschen auf die Seite tun, weil darunter verbirgt sich eine weitere Schraube, die wir lösen müssen und auch 2 weitere, um den Subwoofer lösen zu können. Haben wir ihn schon? Den stecken wir ab. Von unserem alten Lautsprecher, also der, wo jetzt gerade in der Türe noch drin war oder in der Fußraumverkleidung, machen wir das Dämpfungsstück hier hinten weg und machen das beim neuen Lautsprecher gleich wieder mit dran und können den Match-Subwoofer jetzt auch wieder genauso installieren und mit dem gleichen Stecker anstecken, wie es gerade eben war. Und wir können auch das Ganze wieder zusammenbauen, genauso wie wir es auseinandergebaut haben. Auch die Beifahrerseite, den Subwoofer zu tauschen, das zeige ich euch jetzt, weil hier müssen wir noch das ein oder andere untere Teil lösen, ist aber alles doch recht easy. Und wer sich jetzt schon fragt, was ist mit dem Standard-Sound, also für Fahrzeuge, die mit Standard-Soundanlage ausgerüstet sind, da machen wir jetzt gleich im Anhang noch hier die speziellen Veränderungen, die gegenüber diesem Advanced Soundsystem ist und zeige euch natürlich jeden Handgriff, damit ihr auch das beim Standard Soundsystem problemlos nachrüsten könnt. Den Fußteppich, den müssen wir natürlich auch wieder rausmachen, wieder die Seitenverschwellerung abklippen, den Sitz ganz nach hinten fahren. Ebenfalls sind hier unten drin wieder 2 Schrauben, die wir lösen müssen, um die obere Abdeckung abzunehmen. Da sind auch nur 2 Stecker dran von den Leuchten. Und dann können wir den auf die Seite tun und dann können wir wieder den Teppich so zusammennehmen, dass der sich in allen Fassaden in den kleinen Ecken hier löst und dann rausgenommen werden kann. Ihr seht jetzt hier schon den Subwoofer, da müssen wir ran, also müssen wir vorher das Kunststoffteil lösen und auch die ein oder andere Blechhalterung müssen wir jetzt abnehmen. Dazu machen wir jetzt mal die Kunststoffplatte weg, 1, 2, 3 Schrauben lösen. Um die Blechteile zu lösen, müssen wir hier diese eine Schraube aufmachen. Wir machen die Schraube auf und die hier hinten drin. Jetzt können wir das ganze Dreieck hier rausnehmen, hier oben lösen und hier alles mal ein bisschen auflockern. Und ihr seht schon, jetzt kommen wir natürlich auch an die Schraube da hinten dran, die den Subwoofer noch hält. Die hier und die müssen gelöst werden. Unseren Subwoofer können wir hier abklemmen und natürlich jetzt rausnehmen. Den Match-Subwoofer, den können wir jetzt genauso wieder reinmachen, wie der alte vorher drin war. Und können den ganzen Bereich jetzt wieder so genau zurückarbeiten, wie wir uns die ganzen Sachen wegmontiert haben, machen wir sie jetzt wieder hin. Jetzt haben wir bei dem Advanced Sound System alles eingebaut und ausgetauscht und hatten die Endstufe alles hinten im Kofferraum drin. Da sind alle Kabel hingelaufen, die das Fahrzeug ja serienmäßig bereits verlegt hat für die Lautsprecher, die in diesem Fahrzeug verwendet wurden. Wir haben jetzt hier ein Fahrzeug mit Standard-Soundsystem, wo natürlich auf der Fahrerseite überhaupt noch nie ein Subwoofer drin war und auch kein Kabel dementsprechend liegt und ein Center Speaker, der bisher keine Musik gemacht hat und auch kein Kabel dafür liegt. Das heißt, die 2 Kabel müssen wir mal neu reinziehen und bis zur neuen Position der Endstufe, weil die kommt jetzt nicht mehr in den Kofferraum, sondern beim Standard-Soundsystem muss unsere Endstufe, egal jetzt ob ab 6 oder ab 8, für was auch immer ihr euch entscheidet, auch bei dieser Soundvariante ist das beides möglich. Da verschwindet die Endstufe bereits im Beifahrerfußraum und jetzt müssen wir ein paar Kabel dahin legen und wir haben jetzt 2 verschiedene Arten, die Endstufe auf das vorhandene Soundsystem zu adaptieren. Das ist ja einmal, wie besprochen, an der Radioeinheit unter der ganzen Mittelkonsole drinne oder einmal an dem ASD-Modul, welches ja bereits auch im Beifahrerfußraum ist.
Beides zeigen wir euch jetzt, beziehungsweise wir zeigen euch jetzt genau die Unterschiede, was noch dazu fehlt, damit ihr auch in das zum Standard-Soundsystem unser neues Sound-Upgrade problemlos installieren könnt. Fangen wir an. Als erstes sehen wir beim Beifahrerfußraum unseren Subwoofer. Der hat die gleichen Verschraubungen und so weiter, ist alles gleich. Und wir haben hier das originale Subwoofer-Kabel, das wir bei der Advanced-Anlage verwendet haben. Aber bei der Standard-Sound-Anlage kommt das ganz weg. Das werden wir so nicht mehr verwenden. Lassen wir das auf der Seite und wechseln den Subwoofer jetzt mal aus. Im Lieferumfang des rechten Subwoofers liegt auch ein Verbindungskabel mit dabei, das wir jetzt eben benutzen und hier unseren Anschluss jetzt dran machen. Den machen wir fix und können das Kabel dann auch hierher liegen lassen, weil hier findet zum Schluss die Endstufe ihren Platz und da werden wir auch diesen rechten Subwoofer mit anschließen. Auf der Fahrerseite, da seht ihr jetzt eben diesen Subwoofer-Ersatz. Das ist bloß der Verschluss für das Gehäuse, weil dieses Fahrzeug ja keinen Subwoofer drin hat. Den müssen wir rausmachen, den Einsatz, und können dann das längere Kabel für den linken Subwoofer ebenfalls hier anstecken und hier unter der Verkleidung Richtung Beifahrerseite rüberlegen. Das Kabel vom linken Woofer können wir hier auf der rechten Seite jetzt entgegennehmen und können das ebenfalls mit dem zweiten Woofer hier auf Position bringen. Kurze Erläuterung. Bei der Up-6-Variante haben wir ja nur 2 Kanäle für den Subwoofer, die wir dazu benötigen. Und bei einer Up-8-Variante haben wir auch noch einen weiteren Kanal für den Center Speaker. Ihr könnt euch erinnern, also All-In. Wer die Up-6-Variante nimmt, der hat im Lieferumfang von der Up-6 diesen Stecker für den Subwoofer rechts und links. Und wer die Up-8-Variante nimmt, hat im Lieferumfang von der Up-8 diesen Stecker drin, wobei der blaue unbenutzt bleibt und der grüne ist unser Center Speaker Ausgang. Wir machen jetzt für euch die All-In-Variante wieder mit rein und benutzen jetzt diese 2, den orangenen und den braunen, von unserer Up-8-Variante. Und wer eine Up-6 hat, braucht den braunen und den orangenen genauso, wie wir das machen, nur dass der halt keinen Subwoofer, keinen Center-Speaker-Ausgang hat. So, hier habe ich die Gegenstücke mit aufgequetscht. Ihr macht bitte auf dem ohne Strich, also hier ist ein Orangen mit einem schwarzen Strich, das ist Minus. Da kommt der Papa drauf und die Mama kommt auf dem Orangenen ohne Strich, beziehungsweise hier ebenfalls Mama kommt drauf auf braun ohne Strich und der Papa kommt drauf auf braun mit Strich. Orange ist linker Subwoofer, das heißt, das ist der, wo von links kommt. Den können wir jetzt dort drauf quetschen und hier miteinander verbinden. Und das gleiche natürlich jetzt für den braunen ist der rechte Woofer und den können wir genauso jetzt hier miteinander verbinden und sind damit fertig. Jetzt haben wir auf unserem Stecker den linken und rechten Subwoofer bereits komplett vorbereitet. Kommen wir zum Thema Center Speaker nachrüsten. Da müssen wir jetzt noch ein Kabel von ganz hier oben bis ebenfalls runter, da wo die Subwoofer-Kabel liegen, eins neu reinziehen. Und unser Fahrzeug hat kein ASD-Modul. Das heißt, wir müssen sowieso mit unserem MQS-Stecker jetzt hinter diese Radioeinheit. Also bauen wir dieses Teil mal ganz fix weg. Dazu machen wir die Klappe hier auf. Und dann kann man auch mit der Hand oder wie auch immer da unten rein dieses Teil hier nur entriegeln. Das ist da unten eingehängt, ja, mehr ist es nicht.
So, einmal weg. Jetzt kann man das so nach oben lupfen. Und da drin sind 2 Krallen. Die nehmt ihr mal, tut sie nach innen reindrücken. Und jetzt können wir das Ganze hier, ist nur gesteckt. So, die Krallen hier rein. Und dann haben wir das hier in der Hand. Das ist alles. Da kommen diese 2 Krallen raus, die ich gerade reingedrückt habe. Das klemmt ein bisschen. Aber ansonsten legen wir das auf die Seite. Und jetzt haben wir hier 2 20er Torx. Können wir jetzt zumachen. 2 20er Torx, die wir lösen müssen. Und jetzt können wir die ganze Einheit, jetzt machen wir das nochmal ein bisschen auf. So, die ganze Einheit können wir jetzt nach oben und hier vorne nach unten. Dann können wir das ganze Teil hier so auf die Seite legen. Und ich habe mir jetzt auch so ein großes Mikrofasertuch bereitgelegt, so dass wir das alles mal hier ein bisschen auf die Seite packen können, ohne irgendwas zu verkratzen. So, wir stecken hier gar nichts ab. Wir sind nämlich genau da, wo wir jetzt hinwollen und können dieses ganze Mittelkonsolenteil schön vorsichtig auf die Seite packen. Und jetzt finden wir hier 2 Schrauben, das sind ebenfalls 20er Torx. Die lösen wir so weit, dass der Hebel sich aufmachen lässt. Also ihr müsst die nicht ganz rausmachen, sondern nur so lösen. So. Und jetzt können wir das hebelartig nach unten klicken. So, das ist alles. Und können die ganze Radioeinheit jetzt hier rausnehmen und von hier hinten einen Stecker lösen. Der hier, der schwarze, der hat hier so einen Clip, den man zusammendrücken muss. Und dann den Riegel nach oben ziehen. So, und dann haben wir den soweit in der Hand. Und dieses Beige hier, das ist unser besagter MQS-Stecker. Weil wir jetzt alles offen haben, machen wir auch unseren Deckel vom Center Speaker auf. Vorsichtig einmal ringsrum die ganzen Clips lösen. So. Und unseren Center Speaker rausnehmen. Und den können wir jetzt erstmal abstecken und auf die Seite legen. Wir nehmen jetzt unseren neuen Lautsprecher und ziehen auch jetzt hier ein neues Kabel durch bis nach unten. Dieses Kabelstück liegt beim Center Speaker im Lieferumfang mit dabei. Das brauchen wir auch. Und auch dieses 1 Meter lange grüne Kabel liegt ebenfalls dabei mit solchen Quetschverbindern. Und ich habe das Kabel jetzt schon mit dem verlängert, hier mit die Quetschverbinder zusammen gemacht. Und auch ebenfalls hier Quetschverbinder drauf und an unser gelbes Durchzugsband mit Isolierband befestigt, welches wir jetzt hier oben in der Mitte ansetzen können und in die Richtung unteren rechten Fußraum bewegen. So, da sind wir schon unten. Und hier können wir das dann auch gleich abnehmen. Wo haben wir es? Hier haben wir es. Schaut her, da kommt es raus. Von oben ein bisschen nachführen helfen. So, hier sind wir. Für unseren neuen Center Speaker haben wir jetzt 2 Kabel zur Verfügung, weil SOS soll natürlich genauso funktionieren wie vorher. Stecken wir das auf einer Position ein und unser Musiksignal, das bekommt jetzt unser Center Speaker über diesen Anschluss. Und jetzt können wir natürlich den Center Speaker genauso reinmachen, wie der andere Originale auch war, nur dass jetzt Musik drüber kommt. So, der Center Speaker ist jetzt installiert und wie ihr gerade gemerkt habt, die Mittelkonsole muss man deswegen gar nicht auseinanderbauen. Ich dachte nämlich grundsätzlich, dass man das hier vorne rumzieht, aber wir kommen mit dem Center Speaker direkt in den Fußraum rein von der Position des Center Speakers. Das heißt, für alle, die nicht diesen MQS-Anschluss haben und das auch gar nicht aufmachen müssen, die brauchen das auch nicht aufmachen, wenn sie den Center Speaker nachrüsten möchten. Hier hinten an der Radioeinheit befindet sich der Quadlock-Anschluss und der lässt sich hier entriegeln mit diesem Entriegelhebel. Und den nehmen wir jetzt und können mit einem kleinen Schraubenzieher genau diesen MQS-Stecker rausnehmen. Und das geht so, dass man den kleinen Clip hier an der Seite entriegelt und auch hier drüben entriegelt. So, das sind dieses Dreieck hier, das ist ein Entriegler und dieses hier. Und jetzt können wir diesen MQS-Stecker rausziehen. Wir haben ja diesen MQS-Kabelbaum, den ihr nur noch für Plug-and-Play braucht, auch entsprechend vorbereitet
mit der Plus- und Minus-Geschichte. Wir brauchen aber jetzt erstmal unsere MQS-Stecker und da stecken wir unseren bereits rausgezogenen MQS-Stecker jetzt hier zusammen und nehmen den neuen MQS-Stecker und stecken den wiederum in den Quadlock-Stecker ein und können jetzt auch schon wieder den Quadlock-Stecker hier anbringen. Und den ganzen Kabelbaum kann man ganz problemlos von da hinten über die Seite hier rausführen. So. Und jetzt die Radioeinheit bereits schon wieder genauso reinmachen, wie wir sie rausgemacht haben. Und das war's. Wir können jetzt hier an der Seite bereits wieder alles zusammenbauen. Unsere Mittelkonsoleneinheit, die führen wir jetzt wieder von unten nach oben ein. Hier ein bisschen aufpassen auf eure Mittelkonsole und jetzt nach vorne schön einführen und auf die gleiche Position bringen und wieder festschrauben und dieses gute Stück wieder drauf machen. Das war's. Der Center Speaker unserer Up-8N-Stufe ist ja dieses grüne Kabel. Das ist der Kanal F Out, Plus und Minus. Und wir machen jetzt die Verbindung natürlich auch gleich mit rein. Also das Kabel ohne schwarzen Strich zusammen und das Kabel mit dem schwarzen Strich zusammen. Und dann ist alles cool. Wir haben also unseren Hauptanschluss für die Endstufe bereits hier unten im Fußraum und können die zu unseren anderen Steckern dazulegen und haben jetzt an der Stelle hier noch Plus und Minus, die wir anschließen müssen. Und wir haben jetzt hier einmal den Minus-Anschlussblock und können zusätzlich diese Sicherungen hier aufmachen. So, und wir nehmen genau den 1, 2, 3, 4, 5. Anschluss hier. Da ist auch bereits schon ein Kabel drauf und können die mit der 10er Nuss aufmachen und unser Pluskabel, das ist das gelbe, ebenfalls hier mit drauflegen und das Massekabel legen wir hier mit auf den Pol mit drauf. 5. So. Damit drauf. Jetzt können wir unsere Anschlussstecker von der Endstufe komplett anstecken. Das sind genau die 2 Stecker, passen auch nur so rein. Und können die Endstufe hier jetzt auf Position bringen. Die hat hier auf jeden Fall genügend Platz. Ob das jetzt die Up-6 oder die Up-8 ist, also beides hat hier problemlos Platz und könnte auch hier hinter dem Kabelbaum ein bisschen fixiert werden, dass die einfach nicht in der Gegend rumballert, was ja hier sowieso nicht passiert. Und jetzt können wir auch unser schwarzes Abdeckbrett wieder komplett über alles drüber machen und mit den 3 Schrauben hier verschrauben. Wir sind an der Stelle fertig mit der Installation. Zumindest was jetzt den MQS-Kabelkit betrifft, so wie wir es jetzt gerade gezeigt haben. Kommen wir zur Installation. Falls ihr ein ASD-Modul hier im Beifahrerfußraum habt, dann ist hier nochmal so ein Blechgestell, ist nochmal so ein Steuergerät, eben dieses ASD-Modul. Und das hat dann tatsächlich den gleichen Stecker wie auch das Advanced Verstärkermodul, wo wir gerade eben im Kofferraum noch hatten beim anderen Fahrzeug. Lässt sich also genau so zwischenrein docken und wir können uns das sparen, irgendwo am Autoradiomodul noch die Signalquellen zu holen und haben bereits jetzt alles hier und können alles hier vorne im Fußraum verstauen. Auch die Endstufe hat hier trotz diesem Metall, wo hier noch mit vorne dran ist, sorry, dass ich euch das jetzt so nicht zeigen kann, aber genügend Platz eben mit einem Klettband hier aufgeklebt zu werden und trotzdem noch die schwarze Abdeckung oben drauf zu packen. Wir haben jetzt hier ebenfalls nochmal ein Plus und ein Minus, wie wir es gerade eben auch angeschlossen haben am MQS-Stecker, gleichen Pins, gleicher Massepunkt. Und wir haben, weil wir eben ein ASD-Modul haben, auch noch einen weiteren Stecker, den wir bei der Endstufe immer anstecken können bei den High-Level-Inputs. Das heißt, hier wird dann das Signal, wenn ihr das haben möchtet, vom Motorgeräusch mit eingeschleift
und ihr habt danach wieder das Motorgeräusch auf eure Lautsprecher drauf. Nur jetzt natürlich mit einer mega Sound-Konfiguration, damit der restliche Sound natürlich auch geil ist. Das ist alles, was zum ASD-Kabelsatz zu sagen ist. Unser Sound-Upgrade ist so eingestellt, dass wir hier bei den Klangeinstellungen mal ganz grundsätzlich beim Equalizer alles auf 0 haben. Hier kann natürlich jeder nach Bedarf noch ein bisschen mehr Höhen, mehr Bass, weniger Bass reinmachen und kann damit arbeiten, wie er möchte. Das ist aber an der Stelle ein bisschen zu beachten, dass man halt zumindest weiß, grundsätzlich sollte alles auf 0 stehen. Okay Leute, egal für welche Variante ihr euch entscheidet, ich verspreche euch, euch fällt ein Ei aus der Hose, wie groß der Unterschied ist. Von vorher zu nachher. Hört ihr diese Lautstärke, die schon erreichbar ist? Und Verzerrungen haben wir hier keine. Und das Ding macht einfach einen mega Bassschub. Mach mal noch lauter. Also es ist echt faszinierend, dass die Bässe aus dem Fußraum so brutal rausarbeiten. Und ich bin mir auch ganz sicher, dass ihr, egal für welche Variante ihr euch entscheidet, ob das jetzt die Up 6 ist, mit einfach nur das Frontsystem vielleicht ergänzen, wer noch keine Hochtöner drin hat. Die Variante, die knallt auch schon brutal. Und hier haben wir halt einfach noch mehr Filigranität, was den Hochtonbereich betrifft, auch gerade vom hinten raus, dass man mehr Räumlichkeit hat, eben weil die hinteren Lautsprecher noch gewechselt werden und der Center Speaker auch noch gewechselt wird. Also hier bei All-In-Variante, das ist ja wirklich auch musikalisch, nicht nur druckmäßig, sondern wirklich auch stimmenmäßig, hochtonmäßig. Erst die Sahne und die Lautstärke, man merkt einfach einen riesen Unterschied, Leute. So, vielleicht jetzt noch eine Kleinigkeit, was anderes, mehr was fürs Herz. Und da ist die Gitarre und alles sowas von schön anwesend. Und ich habe euch das Setup so eingestellt, dass die Stimme, die kommt hier in der Mitte aus einem Guss raus. Das ist einfach nur toll mit diesen ganzen Sounds, die hier noch zu vernehmen sind. Also es klingt echt geil. Und Leute, was ist das jetzt für ein Arbeitsaufwand? Halten wir das mal ganz kurz fest. Wir haben uns auch gerade noch mal beratschlagt. Wir sagen euch, so ungefähr eine halbe Stunde bis Stunde braucht ihr, um die Endstufe hinten im Kofferraum zu wechseln, wenn ihr dieses Advanced-System habt. Und das Frontlautsprecher zu tauschen, wer das allererste Mal macht sowas, vielleicht auch noch mal eine Stunde. Und Center Speaker, Subwoofer zu wechseln und nochmal die hinteren Lautsprecher in der Türe zu wechseln, haben wir vielleicht insgesamt 4,5 bis 6 Stunden. Also da kriegt ihr das echt wahrscheinlich hin. Also auch jemand, der noch nicht so oft irgendwie was im Auto auseinanderbaut hat. Aber so wie ihr das jetzt ja im Video gesehen habt, ist das alles nachvollziehbar und es ist wirklich in dem Auto nichts dabei, was so wirklich obertricky ist. Also ich glaube, da habe ich schon viel schlimmere Autos gemacht. Und der ist echt toll zu machen. Was auch die Dämmung betrifft, falls die Fragen noch auftauchen, weil wir hier nichts gedämmt haben. Die Türen, die sind wirklich so mega brutal verarbeitet, so dick und wuchtig. Und wir haben ja hier nur einen 10 cm Mitteltöner mit installiert, der überhaupt nur Bewegung reinbringt. Drum ist es an der Stelle wirklich völlig unnötig, sich noch mit Thema Dämmung für die Türen auseinanderzusetzen. Und die Subwoofer sind da unten drin. Hier, also wir haben ja jetzt nichts gedämmt. Hier rabbelt und zappelt gar nichts. Es ist alles total ruhig, außer Musik. Und auch die Subwoofer-Aufnahmen unten sind so stabil gebaut. Da gibt es wenig Sinn, sich mit Dämmung auseinanderzusetzen. Also, dass wir das auch noch mal kurz festhalten. Dann hoffe ich, dass ihr jetzt entscheiden könnt, welches Fahrzeug oder welches Soundsystem ihr überhaupt im Auto drinne habt und euch die Entscheidung nicht allzu schwer fällt, für welches Paket ihr euch entscheidet, wie ihr und was ihr nachrüstet. Und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video, wenn es vielleicht um die Burmester Soundanlage im W205 geht, weil die werden wir wahrscheinlich auch noch pimpen. Und darüber machen wir aber ein eigenes Video. So, das war's und wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn es wieder heißt, wir pimpen dein Auto, was den Sound betrifft. Ciao, euer Olli.